Ich hasse sowas! Hör auf damit! Wie es geht, dann kannst du mich fliegen, oder? Oh Gott! Ach, na, was? Nein, so, schau! Du musst so, und dann das Deck unter den Füßen wegziehen! O, bei uns! O, bei uns! Es ist über für heute. Ich lege mich in den Zwift.